Herr Jesus, ich möchte dir danken heute, Vater, für diesen wunderschönen Tag, der war, Vater. Ich danke dir, dass ich dir heute wieder ein Lied singen darf, Vater. Ich preise dich und ich lobe dich, dann in diesem Lied möchte ich dir dienen. Amen. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln, nein. Er weidet mich auf einen grünen Auen und führet mich zum frischen Wasser. Er will mein Seel. Er führet mich auf festen Straßen, seinen Namen finden. Und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fühl ich kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab, sie führen mich. Ist er dein Hirte, mit mir nichts mangeln. Ist er dein Hirte, ist nie mehr Hunger. Ist er dein Hirte, ist nie mehr Dürste. Ist er dein Hirte, ist nie mehr Verirren. Du bereitest vor mir ein Gesicht meiner Feinde. Du sagst mein Haupt mit Öl und schenkst mir voll ein. Gut und von Barmherzigkeit werden dir folgen ein Leben lang. Und ich werde bleiben im Hause des Elihazars. Ist er dein Hirte, gibt dir nichts mangel. Ist er dein Hirte, ist nie mehr Hunger. Ist er dein Hirte, ist nie mehr Dürsten. Ist er dein Hirte, ist dich nie mehr verirren. Ist er dein Hirte. Jesus, ich danke dir, Vater. Vater, beschütze und bewahre meine Geschwister, alle, die auch Corona haben, brauchen Vater, mit dem Familienvater und jeden Einzigen, der hier auf der Welt ist, Vater. Ich bitte dich auch für unser Bruder Silvano Jesus Christus, beschütze und bewahre ihn, Vater, mit seiner Familie, Vater. Du weißt um alles, um Silvano, Vater. Und ich danke dir auch, Vater, für alle, Vater, die dein Wort angenommen haben, die deine Kinder alle sind, Vater, die du sie beschützt und bewahrst, Vater. Ich bitte dich jetzt auch für unsere kleinen Kinder, Vater, die alle hier sind, Vater, dass du sie beschützt und bewahrst in jede Familie, Vater. Und ich bitte dich auch in Krankenhäuser, alle, Vater, dass du sie da alle beschützt und bewahrst, Vater. Auch die Krebsstation, Kinder, Vater, halte deine heilige Hand über sie, auch für den Missionswerk, Vater, die jetzt nach Düren kommen, Vater, dass du sie beschützt und bewahrst, Vater, dass du deine heilige Hände auf unser Pastoren legst, Vater. Und dafür möchte ich dir danken, von ganzem Herzen. Und ich möchte dir auch danken, Vater, dass du mich führst und leitest, dass ich nie alleine war und dass ich nie alleine bin, Vater, dass du immer bei mir bist. Ich preise dich, ich lobe dich und ich danke dir. In Jesu Namen bete ich. Amen.